Okay, Freunde, habedere. Weiter geht's bei The Sims 3. Mal schauen, was es Neues gibt im Hause Geschwindner. So, wie schaut's denn aus? So, ja, schneit's do schön. Winterchaos. So, da haben wir Kohle verdient. Wer war denn das? Der Quicknick. Und der Quicknick ist befördert worden. Respekt. Jetzt ist er Verbrecher. Ja gut, das war die ganze Zeit schon. Ein Verbrecher und Ehebrecher. Pass auf. Der Luki, was tut denn der Schönes? Ein Bootsbaulerner, immer noch. Das Bredel hängt vom Fernseher, wie meistens. Der Hank Gotthard. Plaudern, ja gut, mach mal. Dann ist er beschäftigt. Die Philomena, tut die Schönes? Die liest den Zauberer von Palladia. Zum 100. Mal. Suba, suba, zin. Aka. Du, so, Luki, wie schaut's denn aus? Brotzeit. Wir hätten noch ein paar Kekse. Ein paar Panzerkekse. Was hat er? Kohle, für was? Ach so. War Bonus scheinbar. Pass auf, der Alois. Der hat bei bester Laune schon. Der hat das wohl sein. Die Athletikfähigkeit perfektionieren. Wie weit sind wir denn da? Bei Level 9. Dauert ein bissel. Wer ist da? Ach so, der Quicknick, wie kommt der her schon? Fernsehen, warte mal. Wir trainieren. Aber wenn's geht, schweißfrei, gell? Sonst stinkt da grad die ganze Bude voll. So, da ist der Jupp 45. Der Blechkiwi. Wobei ich festgestellt hab, der Blechkiwi ist eine Dame, oder? Kann das sein? Ein weiblicher Jupp 45. Scheißegal. Da treibt er schön. Bomben platzieren. Die Brigitte, was kann die machen? Penner, ha? Geh schlafen. Meistens die beste Wahl. Snork, Truzy! Pass auf, Jupp 45. Putzkraft, also, putzen tut er schon. Hey, ich mein, das kann er noch nicht. So, er trainiert. Der Quicknick legt sich dazu. In seinem Verbrecheroutfit. Was tun Sie? Zocken. Warte mal. Wir müssen noch fünf Bestseller schreiben. Drei haben wir erst. Ja, Baby, schreiben. Häschen hüpf. Ja gut. Springhos. Und der Quicknick muss schon wieder aus der Schule. Mit einem Plumpert Freundschaft schließen. Wer? Die Philomena. So, mir klappt das, ha? Die Gaudi da. Ach so, die kommt aus dem Fernseher. Ja, Blechkiwi. Hat er nix am Tor, ha? Gottes Willen, schön, dreh durch. Floor, Diriglia, Slim Dom, Four New, Slim Pop. Und der wird jetzt in 6 Tag zum Senior. Da treibt er jetzt schon a Streitsch wieder. Yaka Kunash. Wizunku. Ja, Lucky, lass dir nix gefallen von den Deppen. Shut up! Axe do, every part. Wenn's sein muss, haust nei. Dann kapiert er schon. Weiters. Oan wie en Quicknick muss herfotzen. Au. Schluss mit der Rafferei. Wir pennen. Ja, was is denn das, schön? Die Hex, die rummert. Crackling Neckerbell. Ja, pass auf, Alois, wie schaut's denn aus? Ja gut, wird schon langsam. Charisma hat er erst Level 1. Und beruflich is er aktuell der Undercover-Spezialist. Ach so, die arbeiten am Wochenende nicht. Die Verbrechen finden grad unter der Woche statt. Ja, kann er denn en Iglu bauen? Kann er Schnee räumen? Haben wir eh schon eins. Ja, Blechkiwi, außi. Bau da hinten uns. Sie schreibt, oder? Immer noch. Er hängt da rum. Muss der nicht in die Arbeit? Schon, oder? Also, und da geht's wieder. Ja, pass auf, Quicknick. Hätt du schon noch gesagt. Und der Mizzard. Die Athletik ausbauen. Ladoro. Der mault immer rum, gell? Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Winter. In 7 Tagen ist Frühling, oh Gott. Dauert noch e bissel, bis die ersten Bleme kommen. Ja, is schon fertig. Aber schnell gegangen. So, der Alois. Der wird fertig. Hinten vorne. Scheiße. Die Duschen is Schrott. Oh, please. Jupp 45, antreten. Kann er reparieren schon, oder? En Handwerkbot. Der kann das. Ziel scannen, nein, Mann. Basteln. Du, wie schaut's denn aus? Haben wir wieder so eine Ladestation? Schon, oder? Schon, gell? So, er springt da rum wie ein Gestörter. Die anderen pennen alle. Wo treiben sie sich ins? Lesen, ja, lesen nimmer. Die kennt jetzt. Ach so. Der geht jetzt erstmal auf den Lokus. Und dann kennt ich noch, warte mal. Kochen kann die net, gell? Die lass ich bei Kochen. Aber sie kann sich noch die Blätter reinpfeifen, bevor sie wieder zusammengraben. Pass auf, wie schaut da aus? Da rum sind wir Inhaber, oder? Kann das sein? Mein schon. Winterfest im Stadtpark. Geht da was? Da springt er noch wie ein Depp umeinander, schön. Andere fahren Schlittschuh, er springt rum. Um Gottes Willen. Rein für die Irrenanstalt. Ja, ist ja sicher. Die Snowboarderin. Da hat der Christopher Steele. Der Möchtegern-Superman. Die Ansari. Wie schaut aus, ist er noch fit? Wobei, gar nicht mehr fit. Da, Alois. Ja gut, der Level 10, der dauert ein bissel, bis du den mal hast. Moment. Die Scheiße abziehen. Gourmet-Tierfutter machen. Warum? Und wie ein Haustier? Nicht wieder. Und der Kanton, warte mal. Können wir's uns leisten schon, oder? Waffeln. Na, gute Frau, wie schaut denn aus? Die kann jetzt noch eine böse Dusche nehmen und dann besser schlafen. Na, Bredel, wo steht noch? Ja, toll, schön. Die Kloschüssel einmal. Ja, gut. Nächste Schüssel kaputt geschissen. Nichts Neues bei den Bayern, gell? Ganz normal. Kontakt knüpfen. Warum? Ach so. Die Nachbarn, wobei, um 2:30 in der Nacht wahrscheinlich net gefreut, wenn sie vorbeikommt. Ja gut, geht schon wieder. Können wir schon weiter scheißen. Die Liane als Freundin gewinnen. Okay, warte mal. Blechkiwi. Da wären wir sowas. So, sie geht wieder ins Bett, gell? Jetzt, wo's a Brotzeit geben hat. Eine Vampirin werden. Das fehlt mir grad noch. So, seine Waffeln, sind die zusammenbrennt, oder wie? Qualität normal, wobei, fressen kann er noch. Warte mal. Alois, essen da mal. Er hat Brotzeit und dann pennen. Da mein ich, schlafst besser. Wartung. Macht er des alloatz oder muss ich nachhelfen? Ansonsten hat's keine Aufgaben, gell? Bald auf Sonntag.